Falls ihr euch noch an mein Video zu One Punch Man Kapitel 164 und dem Retro dazu erinnert, ich war da recht schockiert und konnte es selbst auch kaum fassen, dass das Kapitel jetzt wirklich so schnell und auch so stark umgeschrieben wurde. Hier ein kleiner Einspieler zu dem Video. Und ich hatte ja jetzt am Ende eher gedacht, dass sich Garou wirklich ein bisschen mehr vor der Hilfe von Gott sträuben würde, aber naja. Allgemein bin ich aber wirklich sehr verwirrt, was es jetzt mit den drastischen Neuerungen auf sich hat und vor allem verstehe ich einfach nicht warum. Warum muss jetzt ein Kapitel, welches doch erst vor 2 Wochen veröffentlicht wurde und damit von One, Murata und allen anderen Leuten abgesegnet wurde, jetzt auf einmal so stark verändert werden? Und ich möchte auf meinem Kanal ehrlich zu euch sein und auch wirklich sagen, was ich denke bzw. was ich befürchte. Und dieses Kapitelfragment am Ende, was jetzt so einen U-Turn gemacht hat, das weckt bei mir wirklich starke Vermutung, dass One und Murata gefühltermaßen ein Kapitel nach dem anderen konzipieren. Damit meine ich jetzt, dass die Story-Kapitel einfach on the fly konzipiert werden. Das kann ich mir auf der einen Seite selbst gar nicht vorstellen, weil das würde überhaupt keinen Sinn machen. Geschweige denn, dass One das überhaupt so machen würde, weil er einfach ein Storytelling-Genie ist. Und Leute, wenn diese Theorie, die ich euch jetzt erklären werde, einfach stimmt, dann ist One einfach weitaus mehr als nur ein Storytelling-Genie. Denn jetzt, wo Zeitreisen im One Punch Man-Universum einfach Einzug genommen haben, da macht alles wieder Sinn. Was genau meine ich damit? Wir sehen am Ende vom noch nicht geretorten Teil 164, wie Saitama einfach mit Garou jetzt am Tisch sitzt und beide einen kleinen Plausch halten möchten. Vorher haben beide aber heftig gekämpft und Garou hat einfach nichts gegen Saitama machen können und hat kurzerhand einfach aufgegeben und wollte sterben. Und wir wissen ja, dass Gott einfach sehr stark mit dem Mond verbunden ist und immer wieder auch mit diesem assoziiert wird. Und genau hier, auf dieser Page, wird der Mond wieder mal genau so dargestellt, dass er auf beide niederblickt und das Ganze auch beobachtet. Und dann, merkwürdigerweise, wird das Ende von Kapitel 164 einfach bereits eine Woche später komplett neu geschrieben. Es macht einfach eine 180-Grad-Wende. So etwas ist eigentlich noch nie so vorgekommen und besonders darüber habe ich mir ja auch deshalb solche Sorgen gemacht. Aber angenommen, das war einfach der Plan von One, wie könnte man das also erklären? Denn danach ist einfach auf merkwürdige Art und Weise alles so geschehen, wie Gott das eigentlich gerne wollte. Garou nimmt jetzt die Kräfte von Gott an und einfach alle Helden sterben. Zusätzlich ändert sich nach dem Hüter der Ton und die Atmosphäre des Kampfes einfach schlagartig. Alles wird düsterer und brutaler. Und Garou hat ja auch die Fähigkeit von Gott bekommen, in der Zeit jetzt einfach zurückzureisen. Damit ist es eine göttliche Kraft und dass Gott das auch selbst kann, ist eigentlich nur logisch. Die Theorie ist also, und jetzt wird es ziemlich meta, schnallt euch an, dass es gar kein richtiger Redraw war. Denn in echt, also in Universe, echt versteht sich, war das geretrawte Teil von Kapitel 164, das Ende, wirklich passiert und Gott hat einfach die Aussicht nicht gefallen, weshalb er einfach kurzerhand mit der Fähigkeit von Garou, die dann später Saitama benutzt, die Zeit zurückspult und Garou marginal irgendwie manipuliert hat. Dass sich Saitama und Garou friedlich in diesem Hütchen irgendwie auseinandergesetzt haben, das war für Gott eigentlich nie eine Möglichkeit. Denn es war in Real Life jetzt, von vornherein eigentlich von One geplant, dass beispielsweise Genos seinen Kern rausgerissen bekommt. Siehe die vielen Referenzen zu Genos Kern als sein Herz in Kapitel 154. Und dass beide zum Jupiter kommen und dort kämpfen, das war auch schon bereits klar. Das wurde schon in Kapitel 130 geforeshadowed, nämlich als Psychos Gott mit Jupiter vergleicht. Garou war Gott die ganze Zeit eigentlich völlig egal. Er brauchte einfach nur jemanden, um Saitama zu testen bzw. zu besiegen und deshalb tötete er Garou auch einfach so easy. Gott ist einfach hinter Saitama her, die Faust, die sich ja gegen Gott erhoben hat, wie ja die Verkörperung Gottes gesagt haben. Diese Erklärung erscheint mir einfach weitaus logischer, als dass das jetzt wirklich ein normaler Redraw war und One einfach nicht genug geplant hat und das dann kurzfristig einfach so stark gewandelt hat. Aber jetzt seid ihr dran, was denkt ihr, ist die Theorie plausibel? Was habe ich vielleicht übersehen oder weggelassen? Schreibt mir das gerne in die Kommentare. Ich bin auf diese Theorie aufgrund eines Reddit-Posts aufmerksam geworden, den verlinke ich euch unten, falls ihr da nochmal reinschnuppern wollt. Also die Theorie entstammt nicht ganz meinem Gehirnschmalz, aber ich habe einige Aspekte noch hinzugefügt. Ich hoffe natürlich, dass euch das Video gefallen hat. Wenn ja, dann One Punch doch gerne den Like-Button oder abonniert doch meinen Kanal, um immer bezüglich One Punch Man auf dem Laufenden zu bleiben. Bis dahin und auf Wiedersehen. Tschüss. Zeit zum Entspannen bekommt er aber nicht. Saitama landet jetzt vor ihm und fragt nur noch, ob er jetzt wirklich endlich zufrieden ist. Garou weiß jetzt aber langsam wirklich nicht mehr weiter. Nichts hat gegen den Glatzkopf genützt. Er hat einfach keine Ideen mehr. Es ist kein Ass mehr da, welches er ziehen könnte. Sein Traum, das absolute Böse zu werden, ja, das fällt nun so langsam in sich zusammen. Also denkt er sich, falls er schon sterben muss, dann durch die Faust dieses Mannes. Aber irgendwie hat er auch schon zu Anfang an das Gefühl, dass das Ganze ja irgendwie nichts werden könnte. Vielleicht ist es das. Vielleicht wollte er genau so sterben, denkt sich Garou, während er da auf Saitama zusprintet und schnell mal den bekannten Wutzi-Wutzi-Fingergriff kassiert. Saitama will, dass Garou jetzt einfach aufhört. Es ist doch ganz klar, dass das hier nichts gegen ihn wird. Doch Garou möchte jetzt nur noch sterben. Er bettelt darum, dass Caillou ihm den Gnadenstoß verpasst. Doch der hat eine andere Idee. Vielleicht hilft es ja, wenn Garou mit ihm über sein Helden-Monster-Problem redet.
Aber hier so im Nassen, das wäre schon echt blöd. Also, Sorgentelefon Saiter M am Apparat. Ende des Kapitels.